Gefällt's dir in der Schweiz? Ja, sicher, ja. Was machst du so? Ja, jeden Tag HB-Hänger. Würdest du auswandern? Ja. Obwohl du da im Militärkleider stehst? Ja. Gefällt's dir in der Schweiz? Ja. Sehr. Ja, ich lebe da, seit ich 18 bin. Ich bin da geboren. Ja, ich lebe da, seit ich 18 bin. Ich bin da geboren. Gefällt's dir in der Schweiz? Ja, hure. Es ist geil, es ist zwar kalt, aber ja, ist easy. Ja, also es gibt bessere Länder, wo mir besser gefallen, aber die Schweiz ist okay. Ich fliege am Montag auf Brasilien. Ja, ziemlich. Ich bin sehr dankbar, da zu sein. Schweizerland ist mein Land. Ich Sehr gut. Gern, ja, sehr gern Schweizerland. 2 Uhr, 3 Uhr am Morgen kannst du in die Straße gehen. Du hast keine Probleme mit der Kriminalität oder so. Weißt du, was ich meine? Würden Sie jemals auswandern? Nein, das habe ich gar nie in Erwägung gezogen. Ja, aber im Moment nicht so viel Geld. Muss sparen. Wenn ich älter bin, ja. Eigentlich nicht. So, also wenn es alles so bleibt, wie es jetzt ist, eigentlich gefällt mir nicht. Wo würden Sie auch auswandern? Amerika finde ich lässig. Wenn, dann Australien. Wahrscheinlich auf Bali. Ja, wenn es warm ist. Wo wirst du hin? Ich würde nicht auswandern. Ich habe den Schweizer Pass. Ich auch. Und würdest du auch ein HB auswandern? Ja. Angenommen, Sie sind jetzt ausgewandert. Wie würden Sie Ihr Geld verdienen? Ich bin bei meinem Mann oben, ich würde schmarotzen bei ihm. Gar nicht, ich will sparen und dann auch dorthin gehen. Ja, normal arbeiten. Mit der Rente. Network Marketing und es kann. Also Leute verarschen. Nein, nicht. Das sagen eben alle sagen nein, aber am Schluss machen. Ich bin Dentalassistentin, einfach mal schauen, ob ich dort etwas würde finden. Dentalassistentin, die Sandwiches verkauft. Genau. Geld. Ich verdiene halt zu wenig für das. Also, ich will lieber da bleiben. Ist es wichtig für dich, wenn man auswandert, dass man auch die Sprache kann von diesem Land? Ja, ist schon wichtig, wegen dem Kommunizieren. Ja, wegen Kommunizieren, wegen was sonst? Ja, eben. Ja, sicher. Aber ich glaube, mit Englisch schlägst du dich relativ überall durch. Also ich bin ja seit 6 Jahren hier in der Schweiz. Also ich habe Deutsch nicht können, dann habe ich da Deutsch gelernt. Also es ist schon wichtig, dass man Sprache kann und so. Das ist schon wichtig. Dass man sich auch integriert und alles. Genau, ja. Ja, ich finde schon für die Integration vor allem. Angenommen, sie können aber gar keinen Spruch, aber sie wollen unbedingt auswandern, was würden sie machen? Würde ich sie wirklich vorher schon anfangen lernen? Du darfst drei Sachen mitnehmen auf eine Insel, auf eine einsame Insel. Was würdest du mitnehmen, welche drei Sachen? Das ist eine gute Frage. Darfst du mitnehmen? Ich würde mein AMG mitnehmen. Auf jeden Fall mal das. Shisha würde ich mitnehmen. Können fahren auf der Insel oder was willst du machen mit dem AMG auf der Insel? Nein, einfach dort, keine Ahnung. Ich wollte es einfach dabei haben. Ich brauche AMG, egal wo ich bin. Okay. Irgendwie Musik, dass ich irgendwie kann Musik hören kann, irgendetwas, ein Radio oder irgend so ein Shit. Oh sorry, darf ich Shit sagen? Ah, okay, super. Weißt du, wir sind 3 Plus, nicht SRF. Mein Handy. Ja. Ein Messer. Ja. Ein Messer? Ja, um irgendwie dort überleben, keine Ahnung, zum Früchte. Du bist ja voll Survival da. Also ein Messer. Oh, was ist los mit der Frau? Alle nehmen ein Messer mit. Ein Notizbuch und ein Stift. Ein Stromgenerator. Okay. Was war wieso ein Stromgenerator? Damit ich Strom dort habe. Okay, macht Sinn, ja. Und was willst du dort anschließen? Ich bin am Überlegen. Wow. Also du hast einen Stromgenerator, aber. Mein Handy dürfte immer bei mir bleiben. Ich weiß es nicht. Mein Handy würde ich auch dabei haben. Und meine engsten Leute, wenn ich das dürfte. Wenn das als ein Ding gilt. Ja, mal, doch. Für den Zeitvertrieb. Die Freundin winkt dort schon. Zuerst mal essen. Essen, was noch? Das Leben. Auf jeden Fall. Haus bauen. Ja. Also du willst Haus bauen? Ein Satellitentelefon, dass wir uns wieder befinden, wenn wir ausgesetzt werden. Und Schlau. Und ein Grand Pack, so gefriergetrocknetes Essen. Was würde ich mitnehmen? Sonnencreme. Und irgendein Kleid. Meine Schwester. Was werde ich noch mitnehmen? Wollt sie denn mitkommen? Hä? Sicher. Wir halten immer zusammen. Meine Schwester. Ich habe noch ein Schiff mitgenommen, falls ich zurück will. Und Internet.